Dein Aussehen ist für Jermaine auf jeden Fall ein großes Thema. Boah, ich hab Gänsehaut. Okay. Boah, überall. Wir schauen uns um. Alter, krieg ich wieder als erstes wieder. Mein Herz. Hast du was gemacht? Botox? Nein. Mein Girl macht auch irgendwie ab und zu ein bisschen zu viel. Ich weiß das. Ist nicht so geil. Früher oder später sieht halt jeder gleich aus, ne? Mittlerweile macht sie das schon halb heimlich. Oh. Geht zum Doc und sagt, ja, ich mache jetzt hier nochmal Botox. Und dann macht sie auf einmal Lippen. Wow, hör auf damit. Ja. Ich mag das nicht. Ich mag natürliche Frauen auch hier. Jermaine sieht top aus, er ist groß, hat tolle Zähne Stimmt. Erzähl mehr. und Erzähl noch mehr. jetzt kriegt er gleich einen Höhenflug. Erzähl mehr.